Servus, grüßeich, hallo und Namaste. Der Vierfüßlerstand bietet viele Varianten. Wenns ihr im Vierfüßlerstand seid, die Händ und die Knie hüftbreit, die Händ schulterbreit. Die Finger san gspreizt, auseinandergfächert. Und da fühlts eich mal eini, die Einatmung über die Flanken fließen lassen, raus aus der Bauchatmung. Ausatmen überm Bauch, der sich nach innen einzieht. Das halts a paar Atemrunden lang und dann kommt noch a kleiner Kraftakt eini. An rechten Arm nach vorne und das linken Fuß nach hinten. Und das halts. Stabil, stark. Und natürlich machen wir wieder die Gegenseiten auch. Linken Fuß, rechten Fuß nach hinten und an linken Arm nach vorne. So wird's gemacht. Die Gegenseiten. Bringt Kraft, Konzentration. Der Vierfüßler mit ner Kraftübung. Tschüss, Servus, pfiat eich und Namaste.